Hier ist ja das bekannteste Schiff zwischen Dortmund und Henrichenburg, die Santa Monika. Ganz bekanntes Schiff ist aber auch die Santa Spumanta, auf der wir zu Hause sind. Die Santa Spumanta Und wir kennen jedes Riff, und wir kennen jeden Tag, von meiner Eickel bis nach Herne. Hallali, Hallali, Corino, Corino, so klingelt der Matrosen ehrlich. Corino, Hallali, Hallali, und natürlich Aoli. Pauli, Hallali, Hallali, an einem Lohn und eine Mann an Bord geht Anker hoch, der noch in Lehmens fort. Mit der Santa Spumanta stechen wir ins See, der Nordwind kommt genau von Osten. Auf der Santa Spumanta sind wir J.T.G., doch nie auf verlorenen Posten. Unser Braut ist das Schiff, unser Heimat der Kanal, unsere Freunde, das sind die Sterne. Und wir kennen jedes Riff und wir kennen jeden Tal, von meiner Eichel bis nach Ferne. Al-Ali, Al-Ali, Morilo, so klingelt der Matros an ihr Lieb. Morilo, Al-Ali, Al-Ali, und natürlich Aoi. Unser Braut ist das Schiff, unser Heimat der Kanal, unsere Sehnsucht, das ist die Ferne. Und wir kennen jedes Riff und wir kennen jeden Tal, von meiner Eichel, von meiner Eichel, von meiner Eichel bis nach Herne. Und auch noch nach Ör-Erkenschick, von meiner Eichel bis nach Erkenschick. Und wieder zurück, Ahoi! Al-Ali, Al-Ali, Morilo, Al-Ali, Morilo, Ahoi!